Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück bei der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns ja zurzeit immer noch da, irgendwo in der Nebelschlucht, zwar im Lehrarchiv. Und wir haben ja da dürfen die erste Maske besiegen. Jetzt sind ja nur noch zwei fürig. Jetzt kann ich da noch irgendwie raus und rein switchen. Ja, nicht wirklich, wie es aussieht. Jetzt haben wir nur noch zwei auf Vorrat, und zwar einmal da oben. Und zwar in der Stadt der Tränen und eine ganz weit da hinten unten haben wir noch eine. Ich komme da gar nicht an bis zum Empfehlen. Aber ich glaube, man sieht sie dort mit den sechs Äugli. Ich persönlich würde jetzt mal sagen, wir machen uns vom Lehrarchiv auf dem Weg raus und würden dann ganz kurz anschauen, ob unsere Bank wieder auftaucht ist, weil mich würde das nicht ziemlich wundern, wo die mit unserem Money an verschwunden ist. Und nachher würde ich mich gerne wieder in den Garten der Königin aufmachen. Jetzt sind wir noch nicht weitergekommen, weil es jetzt so schwarze Strählen hat. Aber ich würde mal sagen, ich plappere nicht lange um, tu da ganz kurz so schnell meine Symbole abändern. Also meine Sockel, was nehmen wir noch mit? Stabile Körper haben wir, glaube ich, jetzt immer mit dabei gehabt. Das finde ich auch noch ziemlich praktisch. Und dann machen wir uns ganz langsam mal aus dem Gewölbe raus. Jetzt muss ich schauen, dass ich den Weg auch wieder gemütlich rausfinde. Und dann ab zu unserer Bank, wenn die überhaupt noch existiert. So, warte jetzt mal schnell. Kann ich da links durch oder muss ich dann alles rundherum? Nein, das funktioniert gut links. Okay, dann machen wir doch das ganz. Voilà, schon schauen da. Mit unserer Stinkwolke wieder mal nicht alles Beste, was wir da gerade machen. So, einmal. Opa. So, aufpassen, da haben wir noch einen. Nicht, dass die da. Und dann wollte ich gerade wirklich mal kurz nachschauen, ob die wieder auftaucht ist, nachdem wir jetzt die Maske besiegt haben, weil es wäre schon ein bisschen schäbig, wenn die. Nein, sie ist verschwunden! Sie ist wirklich verschwunden! Dann hoffe ich ehrlich gesagt einfach, dass sie an einem anderen Ort wieder auftaucht, weil sonst komme ich wirklich absolut Krisen über. Wenn das einfach so eine betrügerische Frau ist, die ich dann wirklich mal übers Knie legen müsste, weil das ist ja wirklich unglaublich. Unglaublich. So, dann würde ich aber sagen, machen wir uns einmal gemütlich auf in die Garten der Königin. Da können wir nämlich gerade schnell einmal da durch, glaube ich. Das sollte gut funktionieren. So, la. Schnell schauen. Ich glaube, von da aus kommen wir gut in die Garten der Königin. Ja, das sollte gut funktionieren. Okay. Dann würde ich sagen, let's go! Dann schauen wir uns die ganze Sache mal von näher an. Die kennen wir ja, oder mit diesen Spitzlen, die haben wir ja schon mal kennengelernt. Ich hoffe eigentlich schon die ganze Zeit, dass ich mal wieder auf. Ui, was ist jetzt gewesen? Ah, das explodiert ja noch gegen den Schluss. Oh Mann. Ziemlich dumm von mir. Ziemlich dumm von mir. Jetzt hoffe ich eigentlich die ganze Zeit noch, dass wir mal wieder noch ein bleiches Erz finden. So, mal den Weg frei räumen. Komm, einmal durch da. So, da. Ich habe ja genug Leben, um es wieder nachfüllen. Und dann müssen wir einfach schauen, dass wir wirklich noch genug Geo auf dem Weg wieder mit einsammeln. Durch das, dass jetzt die Bank da verschwunden ist, sind wir, blöd gesagt, auch schon fast pleite. So, ich würde sagen, wir versuchen mal den oben durch Weg. Ich weiß gar nicht, nein, der ist, glaube ich, versperrt, dann müssen wir von dort müssen wir oben durch können gehen. Okay. Dann einmal komplett abwärts. Auf die linke Seite, weil irgendwo da haben wir nicht weiter durch können. Jetzt muss ich mich einfach ganz kurz noch mal schon ein bisschen erkunden, dass ich da auch wirklich auf dem richtigen Weg bin. Aber ich glaube, das kommt so plus minus gut. Ah, ich muss mich immer noch daran gewöhnen, wie ich am besten gegen die soll kämpfen. So. Dann schauen wir uns das Ganze mal an. Am besten ist eigentlich fast noch ganz kurz schnell aufs Bänkchen changen, damit wir wenigstens einen Speicherpunkt in der Nähe haben. Dass ich da nicht so ganz blöd dastehe, wenn mir jetzt irgendetwas passieren würde. So, lang schnell ausruhen. Jawohl. So. Und von da aus machen wir uns dann weiter auf den Weg in der Garten des Königs, in den Karten des Königs. Jetzt habe ich gerade an die Karte müssen denken, weil ich den Conifer gerade in der Nähe gesehen habe. Jetzt muss ich aber schnell schauen. Ich glaube, da durch kommen wir nicht. Okay. Schauen wir schnell. Da bin ich da überhaupt schon mal gewesen? Es sieht so unangeschaut aus von mir irgendwie. Oh, das war dumm gewesen. Das ist dumm gewesen. Oh Mann, die nerven, die kleinen Dinge. Jetzt ich räume schnell die, das ist das erste Mal weg. So la. Das ist dumm so. Ich glaube, ich sollte lieber nochmal auf das Bänkchen irgendwie. Mann! Ich bin gerade am Failen hoch 10, das kann ja nicht sein. Ich habe es gerade voll nicht mehr im Griff mit dem Spielen. Aber Gott sei Dank ist das Bänkchen gerade auf dem Weg. Mann, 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 Mann. So ein Fail ist mir jetzt auch schon lange nicht mehr passiert. Hoppla, Schursch. So. Dann sammeln wir ganz kurz unsere Seele noch mal kurz ein. Die sollte sich ja gerade da befinden. Jawohl. Okay, ist auch nicht gerade der beste Ort. Aber da sollten wir sie gut können wieder einsammeln. Aber ich mag mich irgendwie nicht erinnern. Ah Mann, ich habe schon wieder vergessen, dass die da ist. Ich mag mich irgendwie nicht erinnern, dass wir da schon mal gewesen sind. Und irgendwie fällt mir das gerade ziemlich schwer, da durchzukommen. Komm, ah. Mühsam. Aber wie es aussieht, sollten wir da schon mal gewesen sein. Nein, ich hasse das Ding. So, jetzt aber. Jetzt sieht es schon wieder besser aus, obwohl ich schon wieder weiss nicht, wie viel Leben verloren habe. Hä? Mann, die Stacheln nerven mich gerade tierisch. Ah, dort oben dran, am Ecke hat es noch und ich sehe die gar nicht. Komm, hey, nein. Mann, aber dort hat es irgendeinen Hebel, den müssen wir umlegen. So gefailt habe ich wirklich schon lange nicht mehr. Ich glaube, heute ist einfach nicht mein Gamer-Tag. Vielleicht muss ich jetzt einfach wieder ein bisschen ins Spiel reinkommen. Jetzt habe ich wirklich 2 Tage nicht mehr gespielt gehabt. Aber mit tierischer Vorfreude darauf, dass ich wieder spielen kann. Nein, Mann! Ich bring's nicht mehr an! Was ist los? Ich gehe davon aus, dass wir mit dem Hebel dort unten das Teil hier öffnen können, zum Durchkommen. Komm, ich gehe jetzt nochmal aufs Bänkchen. Und jetzt muss ich mal da ganz, ganz, ganz in Ruhe mich versuchen, dann dort durchzuschlängeln. Weil das kann es ja auch nicht sein. Das kann es jetzt wirklich auch nicht sein, dass ich da das nicht anbekomme irgendwie. Das ist ja nicht allzu schwierig. Also es sollte nicht allzu schwierig sein. Ich muss mich einfach ein bisschen konzentrierter an die Sache machen. So. So, jetzt aber. Der Noob versucht sein Glück gerade nochmal. Ich darf nicht gumpen, ich darf nicht schlüdern. Nein! Hey, ich fühle mich gerade wirklich stockdumm. Ah! Ich muss gerade nochmals das Leben anfüllen. Ich kann es selber gerade nicht fassen, dass ich das nicht anbekomme. Was ist los hier? Was ist los hier? Lieber gerade nochmal schnell das Leben anfüllen. Weil ich habe irgendwie das Gefühl, sonst sterbe ich gerade nochmal. So. Und jetzt nochmal ganz in Ruhe. Wie ich an die Sache muss angehen. So. So. Jetzt bringen wir das an. Ohne Wenn und Aber. So. Ich darf da nicht hochgumpen. Das heisst, am besten, also für Charge darf ich mich auch nicht. Weil wenn ich mich für charge, dann komme ich auf den Deckel über. Was ich noch versuchen könnte, ist der da. Okay, ich habe gerade wieder Angst bekommen vor dem Scheissding. Ja. Völlig vergessen, dass das da nämlich rumhoppet. So, da darf ich jetzt nicht zu hoch gumpen und ein bisschen chargen. So. Jawohl. So, dann kann ich da nämlich gemütlich nochmal mein Leben anfüllen. Sobald ich jetzt hier runtergehe, taucht wieder so ein komisches Ding auf. Lange das? Ja, das lange zu weit für stehen. Okay. So, da würde es chargen. So plus minus lang und dann haben wir wieder das komische Viech. Dann warten, bis es ein Surli schiesst. Ah! Spät gumpet. Schiesst gerade nochmal einen. So, dann haben wir das auch erledigt. Ich glaube, jetzt plus minus sollte das gut kommen. So. Also, der Jump ist jetzt wieder ein bisschen makaber gewesen. So, Hebel umlegen. Nice, okay. Jetzt da über. Und dann können wir da wieder einen Weg freischlagen. Okay, alles klar. So, dann haben wir das geschafft und da wieder einen Weg freigeschaltet. Oh mein Gott! Ist das jetzt gerade mühsam gewesen? So. Dann würde ich sagen, machen wir uns da mal weiter auf der Erkundungstour. Aber da hat es auch mega viele Stacheln umeinander. Es wäre auch cool, wenn wir so einen Schutz hätten gegen die Stacheln. Dann müsste ich mir allgemein gar keine Sorgen mehr machen. Jetzt muss ich einfach wirklich schauen, dass ich da schnell da rübergehe. Weil den würde ich gerne mitnehmen. So. Jetzt einfach aufpassen, da wegen diesen vielen Stacheln. Du hätten wir sogar noch so ein Essenzenbäumchen zum Freischalten. Das müssen wir ja eigentlich auch noch machen. Unsere Essenzklinge mal wieder aufzustufen. So, wo sind wir jetzt da? In einem komplett unerforschten Gebiet. Okay. Dann würde ich sagen, schauen wir uns das mal schnell an. Und das mal ohne zu sterben. Unsere Stinkwolke setzt ihm zu. Go, go, go. So, dann haben wir noch einen Berg voller Taler. Und nochmal durch Säure, wo wir schwimmen können. Das mache ich jetzt mal noch ganz kurz. Hey! Oh! Hey, hey! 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 Nochmal eine! Machen wir da nochmal auf den Zurückweg. Jetzt müssen wir noch mal schon gemütliches Leben anfüllen. Mit so etwas habe ich jetzt gar nicht gerechnet. So, Sola, haben wir halt einen Schaden genommen, aber wir finden da noch etwas. Betrachten! Schlüssel der Liebe. Ein Schlüssel von der Liebe. Okay, wie es aussieht, können wir den in dem Fall irgendwo gebrauchen. Komm, stirb einfach. So. Dann füllen wir kurz unser Leben an. Wir haben einmal einen Schlüssel der Liebe bekommen. Jetzt ist aber nur die Frage, wo können wir den denn gebrauchen? Ich habe bis jetzt nirgendwo ein Schloss gesehen mit Schlüssel der Liebe. Aber ich glaube, man könnte sicher irgendwo den mal noch brauchen. Okay, da hat es irgendetwas zum Zusammenschlagen. Also wenn da jetzt ein Bosskampf auf mich wartet, dann komme ich schüblig über. Ich höre irgendeinen Herzschlag, das klingt eher nach einem. Nein, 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 nein. Also gut, wir erforschen zuerst mal einen anderen Weg weiter. Und zwar da hinten. Ah, da haben wir wenigstens den Berg voller Talen wieder. Also wie es aussieht, geht es da eigentlich auch nicht plus minus gerade weiter. Sondern wir sind da direkt bei einem Boss gelandet. Dann würde ich aber mal sagen, wir haben volles Leben. Ich bin voller Motivation. Wir versuchen jetzt mal. Come on. Betrachten. Der Leichnam eines Monströners, den ihn die Krankheit verzehrt hat. Das ist doch, glaube ich, das Gleiche. Ja, genau. Versuchen wir da mal mit unserer. Gleißend hell! Okay, nein, das bringt in dem Fall nichts. Aber wir können da einfach durchgehen. Okay. Also in dem Fall doch kein Bosskampf. Und jetzt befinden wir uns in der Pilzöde. Okay, wieso sind wir da? Ui! Ja, hoppla, Schorsch! Und da haben wir einen Weg zum Freischlagen. Wahrscheinlich ist das dann der Durchgang zu der Pilzöde über. Jawohl, also wir befinden uns wieder von daher in der Pilzöde. Jetzt ist aber die Frage, was ist denn da unten? Ich wollte jetzt nicht da runtergumpen, nachher muss ich wieder alles raufgehen. Aber ich würde sagen, ich schaue zuerst mal da, weil da haben wir einen Haufen voller Taler zum Mitnehmen. Aber da sind wir ja eigentlich noch nicht gewesen. Bedeutungsweise abwärts sollte ich auch nicht so. Komm, wir machen es jetzt einfach mal. Okay. Oh. Ui, okay. Tiefnest. Wir sind an einem komplett neuen Ort gelandet. Tiefnest. Hey, was ist das für ein Ding? Wieder neuen Insekten auch an dem Ort. Ich komme jetzt gar nicht drauf klar. Okay, die kommen einfach aus dem Boden. Ui. Die kommen einfach aus dem Boden raus. Kommt der bis da rüber? Ah, der kann sogar gumpen. Okay. Das habe ich natürlich nicht erwartet. Aber auch gut zu wissen. Hä? Ich schaue mir jetzt zuerst mal einfach alles da oben durch noch an. Und nachher schauen wir dann weiter unten. Oh, grad mehrere aufs Mal. Wahrscheinlich ist das wirklich einfach dann wieder der Aufweg. Jawohl. Okay, alles klar. Also blöd gesagt, gut, dann schlagen wir da noch den Weg frei. Okay. Dann haben wir damit das auch schon gemacht. Dann würde ich sagen, lassen wir uns einmal runterfallen. Bis ganz runter. Bis in Unendlichkeit und noch viel weiter. So. Jetzt sind wir im Untergrund. Da hinten ist der Weg, wo wir gegen rauf kommen. Zwei Hits lange für die, das ist gut zu wissen. Und dann schauen wir nämlich weiter unten mal nach, was da so auf uns könnte warten. Ah, da taucht gerade wieder eins auf. So. Ah, gerade zwei aufs Mal, oder ist das immer noch der gleiche? Nein, das war sogar der gleiche gewesen, okay. Okay. Speziellen Ort. Speziellen Ort. Ich habe keine Ahnung, wo wir sind. Was ist das? Ist das der Conifer? Versteckt er sich da? Zuhören! Dieser Ort lässt es mir kalten Rücken hinunterlaufen. Fiese kleine Kreaturen kommen aus allen Löchern. Und die Wege sind ein dunkles, verzwicktes Labyrinth. Wenn du nicht sehr gut vorbereitet bist, empfehle ich dir, diesen Ort zu verlassen. Wenn du aber dein Glück versuchen willst, willst du vielleicht meine Karte kaufen? Ja, lieben gern. 38 Nummer. Nicht schlecht, wir haben Karten von Tiefnest. Okay. So sind wir natürlich auch schon mal ein bisschen besser vorbereitet. Aber ich würde sagen, wir wagen uns in die Tiefe vom Nest. Okay. Okay. Taucht die ganze Zeit so Würm auf. Ich muss jetzt einfach schauen. Alter! Okay. Ich kann da irgendwie auch nicht richtig durchforschen, weil da die ganze Zeit so. Hey! Hey! So, füllen wir lieber mal schnell unser Leben an. Wir finden uns da wirklich, wie es aussieht, an einem ziemlich scheiteren Ort. Wir haben da zwei Wege, drei Wege sogar. Einmal abwärts, einmal links oder rechts. Ich würde sagen, wir gehen jetzt gerade mal links durch. Hä? Aber der ist uns ausgesehen für gar nichts oder dass man ihn von der anderen Seite muss dann öffnen. Das heisst, links durch gibt es nichts, dann schauen wir uns rechts, bevor wir wieder abwärts gehen. So la. Mein Gott, das sieht wirklich ein bisschen unheimlich aus da. Aber da gibt es auch wieder nicht mehr. Okay. Da gibt es, wie es aussieht, wirklich auch wieder nicht mehr. Das heisst, uns bleibt nur noch ein Weg, und zwar der Weg runter. So. Wo sind wir denn jetzt da? Jetzt muss ich aufpassen, wenn da wieder so Insekten auftauchen. Also das ist sogar nicht gekennzeichnet auf der Karte. Also wir finden uns wieder an einem komplett anderen Ort. Aber da geht es nur einmal rundherum. Okay. Aber muss ich trotzdem noch schon schauen, ob es da noch irgendetwas zum Aufhauen gibt. Nicht wirklich, okay. Dann würde ich sagen, dann versuchen wir unser Glück auf der linken Seite. Wir gehen immer tiefer runter und tiefer runter. Mich wundert, was das auf uns soll warten. Da hat es nichts. Das heisst, auch wieder links durch. Das ist ein richtiges Labyrinth, muss ich sagen. Ui! Okay, wir haben da wieder einen Weg freigeschlagen. Aber ich würde sagen, ich probiere jetzt erst mal da dem Käfer hinein angehen. Mal schauen, ob das da passiert. Hey! Oh, Jögeli! Hey, da unten sind wir! Hä? Was machen wir dort? Okay. Okay. Es wird immer gruseliger. Ich habe eigentlich gemeint, ich spiele hier ein herziges kleines Spiel und jetzt fühle ich mich wie in einem Horrorfilm. Ach, da sind wir gestanden. Und wir sind weg. Wollte uns das einfach den Weg weisen? Okay, dort hat es auch wieder einen Weg runter. Oh Mann! Das ist richtig verzwickt da. Ah, da hat es gar nichts, aber ich muss jetzt trotzdem noch schnell mal nachgüchseln. Nicht, dass ich irgendetwas übersehe. Wir haben jetzt... Oh. Oh. Also, das war in dem Fall einfach eine Falle gewesen. Ich fühle ich aber lieber kurz mein Leben an, bevor ich mich da nochmal runtergehe. Oh, okay, das geht ziemlich tief. Und wo sind wir da? Wir sind in einer Quelle gelandet, wo komplett unsere Seele und alles tutti quanti auffüllt. Nice. Wir haben da dann zwei Wege, aber ich glaube, ich hocke lieber trotzdem noch schnell auf dem Bänkchen ab. Jetzt können wir schnell nachschauen, wo wir uns da... Jetzt haben wir da einen Weg nach links oder nach rechts. Komm, wir gehen nach rechts güchseln. Da zeigt es mir irgendwie an, dass da irgendeine Gondel sei oder irgendetwas in die Richtung. Okay, da haben wir wieder einen Haufen voller Jump-Arounds, wieder einen Weg abwärts, wieder einen Weg aufwärts. Ich glaube, am besten wäre, wenn ich da drauf will, irgendwie so rum. Ah, das sind Taler. Ah, okay. Okay, hä? Das ist so strange. Jetzt muss ich da wieder unten durch. Oh. Und da ist eigentlich der Weg dann da durch. Okay. Okay. Und da haben wir wieder ein bisschen Taler. Nice. Okay, dann da einen runter. Es ist so strange. Ah! Das hätte jetzt auch nicht müssen sein. Dann haben wir da wieder einen Weg nach rechts. Mein Gott, das ist wirklich ein richtiges Labyrinth, das wir da haben. Okay, betrachten. Eine Tür mit einem Spalt, das kennen wir ja schon. Aber hat es denn da nicht noch mehr für uns? Wie es aussieht, nicht. Okay, also dann haben wir das aber wenigstens schon mal gefunden und angeschaut. Ich da irgendwie wieder rauskommen, aber ich habe keine Ahnung, wo ich da durch muss. Das war knapp. Okay. Und da wieder abwärts. Das ist jetzt so unnötig gewesen, oh Mann. Wo bin ich jetzt da wieder? Quellen sollten ja irgend... Jetzt muss ich nochmal schon auf die Karte schauen. Hä? Jetzt sind wir wieder an einem komplett anderen Ort. Der Ort macht mich wirklich fertig. Ah, okay. Und einmal da durch. Hey! Gut, den habe ich nicht erwartet. Komm, einmal so. Komm. Ich muss da schnell Leben anfüllen, sonst kommt das nicht gut, was wir da am Planen sind. So. Nice, nice. So. Ah! Hä? Muss ich da durch? Ich muss da durch! Wie mache ich das? Ah so, okay, mit unserem Mantel kommen wir da durch. Okay. Okay, wir haben nur noch vier Leben und da unten haben wir irgendetwas. Betrachten. Scharfer Schatten. Ein neuer Sockel. Nice, dann schauen wir uns den mal schnell an. Enthält einen verbotenen Zauber, der Schatten in die tödlichen Waffen verwandelt. Beim Anwenden von Schattensprint wird der Körper des Trägers geschärft, sodass der Gegner Schaden zufügt. Nice! Das heißt, wenn wir das einsetzen, machen wir am Gegner Schaden. Okay, dann haben wir etwas Neues, Praktisches gefunden. Hä, wo sind wir jetzt da? Betrachten. Der Leichnam eines Gefüßes. Okay. Auch nicht wirklich spektakulär. Aber ich würde jetzt mal sagen, ich versuche mich jetzt mal da wieder links durch. Ich glaube, rechts haben wir soweit mal alles angeschaut gehabt. Genau. Würde ich sagen, wir gehen da schön gemütlich da in unserem Teich ein bisschen schwimmen, unsere Seelen auffüllen und so weiter. Voilà. Ausruhen. Aber dann würde ich jetzt mal an dieser Stelle sagen, ich wollte jetzt erstmal noch auf meiner Karte anschauen. Wir haben dann wirklich jetzt, glaube ich, alles erforscht. Ein Weg hat es noch ganz aufwärts gehabt. Den habe ich, glaube ich, wie es übersehen. Aber was ich an dieser Stelle würde sagen ist, wie das Ganze weitergeht und was man so in den Tiefnestern noch findet, das erfahren wir in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, Runde Hollow Knight mit eurem Schweizer. Danke vielmals fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat es Spass gemacht. Wenn ja, lasst doch ein Abo und ein Like da oder einen lieben Kommentar, wo ich als nächstes durchgehe oder einen lieben Tipp für mich habt. Danke vielmals und ciao!